Willkommen bei Halbschlau voll Herz, dem kurzweiligen Ohrensnack mit der Steffi. Und der Jenny. Da gibt es jeden Donnerstagmorgen eine Portion Herz, ein bisschen Chaos und hoffentlich ein paar Lachen. So exciting! Hoi Steffi, wie geht's dir? Hallo Jenny, mir geht's prima, wie geht's dir? Hey, gut, ich habe eine interessante Woche gehabt. Ich gehöre jetzt also auch zu 99,9% in den erlauchten Kreis von Frauen, die mitten im Leben stehen, die eine ADHS-Diagnose um die Ohren geknallt bekommen. Ist das wahr? It's official! Ja, nein, es ist noch nicht so official. Ich hatte erst das erste Gespräch mit PUC-ZH, mit der psychiatrischen Uniklinik Zürich. Okay. Und die Quintessenz des Gesprächs war eigentlich, Frau Walter, die ADHS-Diagnose steht eigentlich völlig außer Diskussion. Die Frage ist einfach, was sonst noch? Okay. Alright. I take it, I guess. Ja, interesting. Ich muss natürlich jetzt warten, bis noch die ganzen Tests dann sind, aber sie gefunden, ja. Also, ja. was sagen wir da? Congratulations, I guess? No, vielleicht mache ich so einen ADHD-Cake oder so. Nicht, aber also es wäre noch lässig. Also, wenn ich dann mehr weiss, machen wir noch schnell ein Apero. Ist gut. Ja, aber es ist wirklich so für alle euch, die zuhören, so als Disclaimer, wenn ihr findet, what the dick is going on? Jetzt wissen wir es. Oh, ich möchte auch so etwas. Weißt du, bei mir wäre es einfach eine Abklärung, weißt du, so, was einfach irgendwie sagen, Frau Hipper, es ist klar, sie sind einfach eine mühsame. Weißt du, so, das könnte eben auch sein. Also, ich glaube einfach, ja, das schließt sich ja bei mir nicht aus. Irgendwie, ja. Anyway. So, that's interesting. Ich meine, ich habe nur irgendwie, ich weiss nicht, ich habe eine langweiligere Woche im Vergleich zu dir. Ich habe einen Artikel schreiben über Astrologie und habe dann einfach feststellen, dass ich nicht viel weiss über Astrologie. Es ist wirklich, und dann habe ich Profis zu Hilfe holen und it was a lot. Aber ich kann dir jetzt im Fall wirklich sagen, dass es irgendwie so ein 7-Planeten-Ereignis gibt 2026 und dass das ein wahnsinnig aufregendes Jahr wird. Jenny, schnall dich an. Ja, also ich glaube, 25 ist einfach schon so, ja, ich kann es nicht so buchen. Hey, es kann einfach nicht sein, dass jetzt einfach schon wieder fast Ende Jahr ist. Aber anyway. Aber das ist einfach old people talking to each other. Das ist eigentlich so. Also darf ich ganz schnell etwas sagen? Also Jenny und ich haben jetzt irgendwie was ist jetzt die 7. Folge, glaubst du jetzt, die wir machen? Das ist die 8. im Fall. 8. Crazy Pants. Und wir haben diverses zauberhaftes Feedback bekommen von euch. Wir haben wirklich sehr, sehr leise gefunden. Und vielleicht fällt uns etwas auf. Wir haben dann irgendwie von verschiedenen Leuten gemerkt, dass Jenny und ich, glaube ich, die Zoom-App ziemlich herausfordern, weil wir die ganze Zeit so, weißt du, so schnell und so gleichzeitig. Genau. Und jetzt sind wir etwas Neues ausprobieren, was so ein bisschen fancier ist. Und es kann auch sein, dass wir es total nicht im Griff haben, aber wir machen das jetzt mit einer neuen App. Einfach, ich glaube, wir müssen einander jetzt einfach ganz fest drücken, dass das gut kommt. Ja, hey, eben, ich glaube, die Quintessenz ist mehr daraus, irgendwie, wir freuen uns auf euer Feedback, wir nehmen es ernst und wir hoffen, dass der Ohrensnack jetzt irgendwie auch akustisch angenehmer wird. Ja, es ist so. Also auf jeden Fall habe ich jetzt auch ein neues, schau mal, darf ich es schnell zeigen? Ich habe so ein sexy Mikrofon. Schau mal, yeah! Kann man das Mikrofon kaufen? Irgendwo haben, wo du tatsächlich genau reinschwätzt. So ja, es ist eben so ein bisschen, jetzt muss ich es einfach so heben. Ich weiss auch nicht. Also nein, ich habe es jetzt einfach da auf meinen Laptop gestellt. Es sind ganz viele schlaue Bücher, die ich als Soziologin natürlich habe. Wie gesagt, wir geben uns 7 Minuten, bis es eine erwähnt. Ich als Buchhändlerin sollte eigentlich 700 Bücher haben. Also gut, erst fürs nächste Mal tue ich es einfach ein bisschen gescheiter anstellen. Ist gut. Also für jetzt ist es jetzt einfach da. Und ich würde sagen, wir können mit unserer ersten Rubrik loslegen. Shit, I didn't buy this week. Yes! Also, was hast du nicht gekauft, zauberhafte Jenny? Ja, ich habe etwas, was ich schon lange auf der Liste habe, weil ich immer wieder mal finde, so, ja, ist schon cute, aber soll ich? Und darum finde ich das schön, wenn wir das jetzt diskutieren können. Und zwar ganz allgemein Lego-Blumen. Ich gesehen, es hat gerade wieder einen neuen, so airy, breezy Summer Flowers oder so Strauß gegeben, oder den ich den gesehen habe. Und ich finde jedes Mal so, ich setze schon noch gerne Lego zusammen. Ich finde es schon noch cute. Aber am Ende des Tages ist es einfach fucking Plastik, wo du tust, als wären es Blumen. Darum... Also ich verstehe es im Fall wirklich sehr. Und ich finde sie auch cool. Und ich glaube, ich tue auch gerne Lego zusammensetzen. Es ist schon ein paar Jahre her, weil ich habe nicht ein kleines Kind daheim. Aber ich finde sie schon recht cute. Es gibt ganz viele Erwachsene, die auch Lego zusammensetzen. I know. Und es gibt wirklich total herzige Sachen. Ich habe letztens gesehen, also so lustige, wie so Manga, so Kakteen, weißt du, in so einem Topf. Also wirklich cute.
Ja, Mein ich Problem verstehe, ja. ist, aber einfach irgendwie, weißt du, so, ob es jetzt Blumen, weißt du, ich bin einfach ein totaler Blumenjunkie und ich habe immer frische Blumen bei mir. Das ist so ein bisschen asshole, weißt du, so Rich People Talk. Aber Ja, ich muss so sorry, gerne ich gehe schnell frische. am Büchlein-Platz, komm meine frischen Blumen holen. Es ist wirklich so. Ich kann jetzt gerade, ich kann gerade da rein, ich schaue sie gerade an. Nein, und mein Problem ist, dass ich irgendwie so, mir wird es eben so mega schnell langweilig mit Blumen. Also so ein frischer Blumenstrauß hebt irgendwie so 5 Tage und danach habe ich ihn so richtig gesehen. Und das habe ich erst so mit Kunstblumen, finde ich immer so, weißt du, so, ich möchte ja nicht immer die gleichen Blumen anschauen. Das macht es eben spannend, dass dann irgendwie, weißt du, so mal, eben, jetzt so im Spätherbst hat es sowieso nur Kackblumen, da musst du dir richtig Mühe geben, sonst hast du einfach nur so Chrysanthemen-Scheiß. Aber, also zurück zu den Lego-Blumen. Ich finde sie cute. Flower wenn man Hate ist schaut. unglaublich. Aber Was vielleicht denn? ein Lego Flower Rental Service. Das wäre gut, dass man irgendwie, weißt du, so, oder wie so eine Teilplattform, wo man dann wie so kann, weißt du, so einen Ja, das hat einfach Monats, gute. ja, aber nein, man könnte wie so ein Abo machen, wo man einfach irgendwie sagt, wie so alle Monate muss man es einfach weiterschicken. Wie so Musical Chairs, aber mit, Briefe früher, weißt du noch, wenn du das nicht an 7 weitere Leute schickst. das wäre eigentlich, okay, Business, oh shit, nein, jetzt haben wir gerade unsere Sorry, Business-Idee wir in haben der ganzen Welt. die absoluten Business-Querschläger raus, hey, oh mein Das Gott. ist wirklich, und jetzt haben wir Hey, ich alle, sag dir, Instagram Business Coaches hätten das jetzt schon irgendwie $777 verlangt. absolutes Minimum, das Crazy stimmt. shit. Okay, also nein, aber Lego-Blumen verstehe ich total. Finde Also ich was machen wir jetzt? Was ist das Votum? Don't buy. Don't buy. Ja, okay, Nein, fair. es ist wirklich, sterbst du wahnsinnig gern ab? Weißt du, das ist meine Frage. Findest du es mega Ja, lässig? weißt du, jetzt komme ich halt mit meinem Buschi-Ding. Ich sterbe ja nicht selber ab. Wait, du hast eine Putzfrau. Ja, ich kann Sheila, die bei mir kommt, putzen. Das ist schon Mega sehr nett. toll. Oh, we love Sorry. her. Also, ich verstehe das total, das wird jetzt alles wieder sehr persönlich, weil ich putze selber, und zwar habe ich schon 2-mal in meinem Leben Putzfrauen gehabt, und ich habe dann jedes Mal sie müssen entlassen, wenn ich irgendwie einen Job verloren habe, weißt du, als Freelancerin, dann habe ich immer gefunden, Putzfrau ist etwas, was du am schnellsten kannst wegsparen. Und es ist so ein bisschen, I don't want to jinx it, weil jetzt habe ich es 2-mal gemacht, dass ich sie habe müssen entlassen. Das letzte Mal, glaube ich, vor etwa 5 Jahren. Und jetzt habe ich immer das Gefühl, wenn ich das nächste Mal eine Putzfrau einstelle und ich will das Schicksal herausfordern, dass ich mir so, du meinst, es läuft? Nein, weißt du, so, wirklich, das kann ich halt Okay. selber putzen. Ja, nein, das haben wir auch nicht. Okay. Aber wir wollen auch nicht, dass du Scheiß postest, Steffi. Nein, Was hast du ich jetzt will auch gesagt? nicht. Ich muss jetzt einfach gerade ausprobieren, ob das geht. Schau mal, was ich da gesehen habe. Modcloth gibt es immer noch. Es gibt's immer noch und jetzt musst du den Pulli anschauen. Also wir machen es Boah, nachher ich im habe Stück denen vor irgendwie 20 Jahren Shit gekauft. I know. Und die hat im Fall, also ich bin ein bisschen verzückt gewesen, weil ich bin letztes wieder mal schauen, weil ich irgendwie etwas Halloween-themed haben wollte. Und Wow. Modcloth ist, einfach für die, die es nicht wissen, das ist ein amerikanischer Kleiderversand und sie sind vor etwa so 10, 15 Jahren, glaube ich, irgendwie gestartet und haben so Noch viel, länger? ja, vielleicht 20 Jahre. Und sie haben viel Also, so ein das bisschen ist das Vintage. erste, was ich mir so online gekauft habe, von Übersee damals. Really? Okay, also die haben wirklich, sie haben lässige Backkleider und irgendwie so alles so viel. Weißt du, was ich finde? Modcloth ist immer so Jazz von New Girl. Ist Modcloth. Ja, fix. I Sie know. ist wirklich einfach Moodboard Inspiration Hipster Girl Modcloth. Hart. So ein bisschen retro inspiriert, so ein bisschen herzige, cute Und Secretary. auch Taylor Swift von damals. Stimmt, Mit den stimmt. Röckli und den Stümpfli und Das so. ist wahr. Und was ich einfach an Modcloth lässig finde, ist, dass es wirklich irgendwie die haben Kleider, wo man sonst, also man erkennt, sie sind anders, sie sind auffällig und sie sind schon seit immer sehr, sehr gut gewesen. Vibes, oder? Ja, der Vintage-Vibe und eben in Plus-Sizes. Und dort habe ich eben den zauberhaften kleinen Pulli gesehen. Und es ist wie so ein ich habe einen Shetland-Pulli, würde ich sagen. Nein, ein Fair Isle-Pulli. Weißt du, so ganz kompliziert gelismet. Aber mit Gespenstchen drauf. Und er ist rosarot und weiß und pink. Und er ist unherzig. Er ist aus Baumwolle. Was ist das Material? Es ist Baumwolle, 100%. Okay. Und das ist eben, weil ich habe gefunden, ich bin Okay. 52, I'm too old for acrylic. Das gibt's nicht mehr. Einfach nicht. Einfach mit dort kein Funken sprühen. Aber ich habe ihn nicht bestellt. $88 und dann wahrscheinlich nochmal 540 Franken Zoll im Moment. Also von dem her. Mindestens. Und vor allem Mindestens. dann immer noch die plus 35 Franken für die Postabwicklungsgebühren. Genau. Was auch immer das ist. Nervt. Ich meine, Nervt. whatever. Aber ich brauche den Spensterli-Pulli nicht gerade heute und morgen, aber ich habe ihn sehr cute gefunden. Ah ja, okay. Yes. Ja, fix. Okay. Sehr cute. Ich Ja, habe wir gar sind nicht, stolz dass es auf wirklich uns. noch gibt. Oh mein Gott. Können wir so ein neues Feature einführen? Also wir haben jetzt Shit I didn't buy. Können wir den Rand auf die Schulter klopfen? Schau, ich tue jetzt dir so auf die Schulter klopfen. Gut gemacht. Jen. So, ja, brav. Okay, also für alle, die das schauen, I'm sorry, it's very Das ist wirklich, disturbing. wir haben einfach Und für alle, die nicht schauen, dann ist es halt so halb Bullshit. Es ist, Aber es man ist kann uns im Fall auch sonst auf YouTube schauen, wenn man findet, dass Stimmt, das ist noch nicht total so wahr. ein Ergebnis dazu
Totally true. sagen. Was ich dafür gesehen habe, ist, dass ich jetzt unseren Podcast, Halbschlag, Vollherz, überall gehypt habe, also irgendwie eine Viertelstunde, nachher kannst du irgendwie gerade, stimmt überhaupt nicht. Wir haben jetzt im Fall eiskalt überall eine halbe Stunde geschnurrt. Nein, ich glaube, von Folge 6 oder 5 oder 6 ist, glaube ich, so 28 Minuten. Okay, gut, dann geht es ja total. Also dann kommen wir jetzt gerade hart zum Punkt. Das Vorspiel ist vorbei. Zurück. Am I the Asshole of the Week? Ich habe eine super Geschichte. Bist du bereit? Kurze Warnung, nicht kind of not suitable for work. Also falls du, ich nehme nicht an, dass irgendjemand im Grossraumbüro sitzt und jetzt das irgendwie so rausblaraut, aber okay, also ich Also, wenn irgendjemand das wirklich im Grossraumbüro hört und alle zuhören, dann sind wir verdammt geile Sachen und wir kommen vorbei auf den Kaffee. ja, das ist so. Das ist unser Live-Podcast, dann wissen wir es ja gerade. Also, ich lege Wenn los. es Hipster ist, dann können wir auch dort aufnehmen. Ja, das stimmt eigentlich. So. Neue Möglichkeiten. Oh mein Gott, das ist super. Also, am I the Asshole of the Week? Sind ihr bereit? Also, ich meine, ihr und vor allem Jenny dort draussen. Also, Born ready. okay, Reddit-Thread und der Titel von dem war «Der Schlafzimmer-Equalizer». Ich hoffe, Sie sind bereit. Also, da schreibt eine, ich zitiere, das ist eine Redditorin, die das geschrieben hat, «Mein Freund, Klammer 28 männlich, hat es gern, wenn ich, Klammer 25 weiblich, ihm im Bett Daddy sage.» Und ich habe es ihm zu lieb gemacht, aber ich finde es je länger, desto mehr ein bisschen creepy und ich habe beschlossen, dass ich es nicht mehr machen möchte. Und er ist jetzt nicht happy darüber und beteuert, dass es nichts mit der Bedeutung vom Wort zu tun hat, sondern dass er es einfach gern hat, wenn ich es sage. Okay? Und weil er sich da so mega unflexibel zeigt, habe ich ihm einen Kompromiss vorgeschlagen. Ich habe gesagt, dass ich ihm beim Sex Daddy sage, wenn er mich dafür Grandma nennt. Und er hat die Option hat er irgendwie nicht so cool gefunden. Und dann hat er gesagt, das löse bei ihm ganz unangenehme Bilder im Kopf aus, so willkommen im Club. Und jedenfalls habe ich, wo wir das letzte Mal intim geworden sind, habe ich dann angefangen, in der dritten Person von der Grandma zu reden. Dann, in Klammer hat sie gesagt, hast du es gern, wie Grandma das macht, etc. Und dann ist er total ausgerastet. Er hat mir dann gesagt, ich hätte voll die Stimmung versaut und er hat sich schlecht gefühlt und dass ich mich völlig lächerlich benehme. Und ich habe das Gefühl, ich habe meinen Standpunkt bewiesen, aber er findet, ich sei das Arschloch. Was findet ihr? Also ich finde es eine grossartige Geschichte. Ich finde es so grossartig. Schön, wunderbar, mega toll. Also, es ist jetzt eben, weißt du, Jenny und ich sind jetzt beide im Überlegen. Weißt du, so, okay, weißt du, wir können jetzt wahnsinnig gut über andere Leute lachen, aber wir haben ja eigentlich auch nicht wirklich vor, uns zu exponieren in diesem Podcast und zu sagen, was wir Ich glaube, er hat schon mega recht im Expressionsland. Wirklich so, aber ich kann vielleicht einfach sagen, dass ich finde, sie ist brillant. Also ich meine, es ist Sie eine ist glorreich. geniale Lösung für das Problem. Smart. Daddy finde ich, nein. Auf Schweizerdeutsch wäre es noch viel, viel schlimmer. Aber weil da wollen wir gar nicht angehen im Kopf. Vater. Vater, magst du? Vater, lass es chattern heute Abend. Ah, Vater, nein, es geht nicht. Es geht nicht, wir müssen ganz Ja, schnell sein. sorry, okay, ich glaube, die Leute, die uns zuhören, mit Thurgau-Tisch. Okay. Ja, also, nein, ich finde sie natürlich strategisch brillant. Also ich meine, well done, like, Wirklich. sie hat eben came and served, oder? Ja. Ich meine, so ein bisschen arschlochig, vielleicht einfach, dass natürlich dann gerade im Akt die Stimmung am Arsch ist natürlich schon ein bisschen assi, aber hat es halt gebraucht. Das ist So, oder? Mittel zum Zweck. Aber ja, also es ist lustig, die überwältigende Mehrheit der Redditors haben gefunden, not the asshole. Und was ich eben brillant finde, kannst du dir vorstellen, die Kommentarspalte ist natürlich recht gut bei dem Thread. Und es sind sehr viele weitere gute Sprüche für so Grandma Dirty Talk Spiele gekommen. So. Und ich könnte auch sagen, leck, bist du gross geworden. Habe ich auch sehr gut gefunden. Schön. Oder Du kannst natürlich auch wirklich physisch werden. Also weißt du, mit dem, schau, du hast da noch einen Dreck, oder? ist mir auch gefallen, genau, in mir wirklich so etwas weg. Oder dann auch so Warnungen, weißt du, so Health Warnings. Warte, Grandma, die Hüfte sind, nimm das, was mal gewesen sind. Oder, und den finde ich besonders brillant, ihm am Schluss $5 in die Hand drücken und sagst deiner Mutter aber nicht, dass ich dir das gegeben habe. Ah, cute. Okay, gut, also Du schmeckst jetzt so sexy nach Kölschwasser. okay, das sind wir wieder beim Vater. Nein, wir hören auf. Also, Nein, im Fall. Meine Grossi hat das im Fall auch.
Ist das wahr? Okay. Ja, und die andere hat so ein, wie heisst, das haben alle Omas gehabt, so mit so einem weißen, so Blümchen weiss und so einem weißen Deckel. Weißt du, meine hat nach Yardleys Lavendel geschmeckt. Das ist eins. Großmama war Lavendel gewesen, und mein Großvater hat irisch Moos, hat er einen Säufer gehabt. Ja, das weiss ich noch. Also nein, und jetzt einfach den Bogen schlagen, jetzt irgendwie von so, Grosseltern, wir haben vorher über Sex geredet, aber ich finde, brillante Lösung, und ich finde so komischer Tag im Well Bett, done. so einfach irgendwie so quasi, hey, whatever floats Imaginary your boat. Wirklich, also Respekt. Ja. Well done. Outsmarted, sorry. Ich meine, wenn du deinen Partner outsmartest, that's the way it goes. Es ist so hart, aber so ist das Leben, gell? Es ist so. Nein, sorry, wir müssen Also, sein Leben nicht mehr, weil das ist recht weich geworden. Ja, das ist wirklich... Ja, sie hat dann viel länger Fernsehen schauen. Hässig. Nein, aber anyway. Also, das ist eine gute MIDS-Geschichte, finde ich, oder? Ja, glorreich, wirklich Hey, putzig. ich merke gerade, mein Turm, den ich da konstruiert habe, schau mal, es gewackelt da die ganze Zeit. Ich muss da... Ja, ich sehe es, als wärst du irgendwie im Orkan rein. Nein, es ist wirklich, ich habe 2 Schachteln unter meinem Laptop und so. It's complicated, aber wir finden da eine Lösung. Wie Und auch heisst mit dem Mikrofon. Es ist wirklich so. Ich tue jetzt einfach so ein bisschen unauffällig so da sitzen. So, hello. Okay, nein. Sorry, ich habe so Freude mit dem Mikrofon, weil bei der Jenny ist es eben auch so immer so formal. Nein. Ja, ich weiss, das ist halt ein bisschen dämlich, aber das ist doch... Aber das Das ist schon ein legit Podcaster. Du machst, wir müssen vielleicht auch noch fairerweise sagen, das ist, glaube ich, mein, in dem Fall, 8. Podcast vom Leben. Nein, ich bin auch schon Gast gewesen, aber du hast ja wahrscheinlich mehr als 100 Podcasts gemacht, oder? Du kannst Ja. nicht nicken für die zuhören. Ja, hoi! Also, mein anderer Podcast, Cine Grout, hat über 100 Episoden. Auch schon. Habe ich auch schon bei anderen Gast sein. Ja, sind natürlich schon weit über 100 Episoden. Okay, aber ich meine, es ist... Für mich ist das noch völlig neues Territorium, und ich muss dort Ja, du hast Radio gemacht. Es ist, also ich meine, wird es nicht langweilig? Findest du nicht irgendwie so, ach, ich da etwas anderes machen als Ja, Podcast? dann habe ich nochmal einen gemacht, weil es ist so ein fucking pain in the ass. Gell? Es ist schon recht viel Arbeit. Also eben, also wir müssen auch fairerweise sagen, irgendwie so, Jenny macht da irgendwie im Hintergrund 90% von der Arbeit, weil du bist auch, ich würde dich jetzt als Grafikerin bezeichnen. Du bist natürlich mit den Graphics auch ziemlich fix, was du alles für Instagram für uns machst. Hast du einfach schnell eine Website angerockt und irgendwie alle unsere, wie nennt man das, irgendwie unsere Podcast, Thumbnails und so, das schneidet alles Jenny. Also eigentlich fühle ich mich wie so eine Passenger Princess von der Podcast-Welt. Ich muss noch innen sitzen. Ich finde es super. Grossartig. Passenger Queen. Okay, also dann Queen. Ja, Aber weißt du, mein Plan ist ja einfach, I'm riding on your fame, weißt du. es ist wirklich so. Und das ist eben geil, weil jede von uns hat das Gefühl, dass sie die andere so ein bisschen ausnimmt. Dann geht es doch so gut auf. Aber eben, hey, wir haben es gesagt, schon in der letzten Folge, MIDS-Geschichten, das sind ja eigentlich nur irgendwie Fälle aus dem Leben gegriffen. Und wir haben natürlich jetzt so ein bisschen Extrembeispiele, weil sie einfach wahnsinnig entertaining sind. Aber schreibt uns DMs. Wir hätten so Freude auf @halbschlauvollherz auf Instagram. Und wir beantworten die auch. Und ihr könnt auch, kann man anonym auf Instagram? Ich glaube nicht. Aber wir würden einfach, wenn du sagst, du willst, dass dein Name nicht genannt wird, nennen wir ihn selbstverständlich. Nein, das würden wir eh nicht. Es ist eher anonym. Also grundsätzlich sind immer du oder Kevin. Es ist wirklich so. Wir sind einfach alle sind der Raoul. Und nein, wir hätten im Fall wahnsinnig Freude. Also wenn du jetzt irgendwie zuhörst und wirklich eine brennende Frage hast oder irgendetwas auch aus deinem Freundeskreis oder aus deinem Familienleben. Und für nächste Woche, muss ich sagen, haben wir schon eins zugeschickt bekommen. Das MIDS of the Week, wo wir diskutieren nächste Woche. Stimmt, ich bin im Fall selber so gespannt, wie du hast im Fall nichts angeteasert. Das behalte ich einfach für dich. Wir machen das wirklich so live. Finde ich grossartig. Genau. Okay, was fehlt uns noch zum Wochenglück? Vom Wochenglück, ja, es ist eigentlich auch schon wieder so ein bisschen Borderline MIDS of the Week. Und jetzt kommen wir hure viel Shit-Hate über im Fall. Warum? Steffi, we need to talk about Taylor Swift. Bist du sicher, dass du, also bist du sicher, weißt du, so quasi, they're listening? Ich bin sicher, dass du das machen willst, weil ich glaube, es sind wirklich so die Geister, die ich rief. Okay. Also jetzt diskutiert, sie hat ja ein neues Album rausgebracht, The Life of a Showgirl. Diskutieren sie alle, dass das irgendwie gut ist oder schlecht ist oder wenn du das gut findest, wenn du es nicht gut findest. Ich bin also nicht so ein riesen Swiftie, ich habe sie auch nicht live gesehen, ich finde die Musik so, ist okay, man kann es hören, wenn man will. Was halt irgendwie crazy ist, und ich komme das einfach die ganze Zeit in meiner Social Media Timelines eingespült über, ist, dass sie jetzt, ich meine, das Album ist jetzt irgendwie knapp eine Woche draus und es gibt irgendwie jetzt schon irgendwie 34 verschiedene Varianten vom gleichen beschissenen Album.
Ist das wahr? Ich habe das nicht, das habe ich Es nicht sind irgendwie 18 mitgeschnitten. CDs, 8 verschiedene Vinylpressungen und dann irgendwie hat jede noch eine Voice Note extra getroffen. Oh, Whatever, okay. what not, who cares? Und irgendwie, also finde ich meine, kann man machen, es ist halt einfach so Peak Capitalism. Und dann hat sie auch noch einen riesen hohen Merch-Ding-Shop dazu natürlich, wo du alles kannst kaufen, vom Haarbürstchen bis zum T-Shirt. Und sie hat jetzt ein Kettchen, wo so einen Stern hat und so Blitzli. Und du musst dir vorstellen, das Sternchen ist so das Pendant in der Mitte, oder? Der Charm. Und dann hast du so Blitzli, so, glaube 2 oder 3, und das ist immer auf der gleichen Höhe gehen sie dann so rauf. Und wenn die halt dann anhast, dann sehen sie halt, wenn sie anhast, sehen sie halt wirklich aus wie so die SS-Blitzli. Und sind Okay. genau Bist du, wie ist das, wow. Okay, ist das einfach eine Beobachtung von dir oder ist das auch Nein, so es ist ein kommentiert? riesiger Shitstorm online. Und Zwifte sind natürlich so, ja, das ist natürlich gar nicht immer alles irgendwie so, und wenn es ein Mann wäre und so wäre, Also, sie sind natürlich völlig da irgendwie so, dass das ja gar nicht so und der Donner kommt halt in dem Lied vor und so weiter und so fort. Und so, ja, ist okay, oder? Und dann finden so andere, ja, aber jemand, wo man sagt, sie ist lyrisch so brillant und sie leitet die ganze Zeit irgendwelche 100 Easter Eggs in einem Video. How can you miss this? Ja. Und ich finde, es ist irgendwie alles so ein bisschen am Punkt vorbei. Und der Punkt ist Okay. irgendwie, Also, so, so, sind ob wir das ehrlich? jetzt intentional ist oder nicht, whatever, oder? Okay, sagen wir, es ist nicht, whatever. Aber Nein. nur schon, dass du jetzt den riesen Diskurs hast über das. Also, wenn ich mir jetzt vorstelle, ich hätte etwas im Sale, wo die Hälfte vom Internet glaubt, dass es irgendwie ein ein Nazi-Dog-Whistle ist, würde ich das Produkt pullen vom Markt und einfach irgendein Apology-Issue, allen ihnen das Geld zurückgeben und das Ding einstampfen. Ja. Das wäre jetzt so mein Approach. Aber dass du das einfach stehen lässt als Potential Nazi-Memorabilia, Also, ich das muss ist das halt noch auch sagen. etwas. So, that's Ja, my argument. okay. Weil ich habe das jetzt wirklich nicht mitgeschnitten. Ich habe natürlich mitbekommen, dass sie es haben. Weil also ich würde sagen, so zu 20% ein Swiftie. Ich finde wirklich, ich bin am Konzert gewesen, letzten Sommer. Letzten Frühling ist es gewesen, ich weiß es gar nicht mehr. Auf jeden Fall, ich finde sie les. Ich habe jetzt neuen Album, habe ich jetzt eben einfach einmal durchgelassen und ich finde es irgendwie so easy, kann man machen. Es haut mich jetzt auch nicht vom Sockel. Ich kann trotzdem merke ich, dass in mir im Buch sagt es mir jetzt gerade, wir tun nicht Taylor haten. Weil ich finde einfach irgendwie so, sie macht hure viel Gutes, aber das, also der Hinweis mit dem Aber Nazi-Anhängerli, nein, also ich weiss nicht, weißt, es ist so, also weißt, man kann schon sehr vieles im Internet, weißt, wenn irgendwie 50 Millionen Leute ein Produkt sehen, ist die Chance sehr gut, dass irgendjemand sagt, das sieht aber aus wie oder weißt so, es ist recht einfach. Es steht Stürmli zu kreieren, aber ich müsste jetzt das Kettchen anschauen, weil ich bin aber total bei dir. Sorry, ich meine, sie ist so ein Profi und ich finde das auch irgendwie so, das wäre super easy, das einfach zu pullen und sagen irgendwie so, sorry, my mistake. Oder einfach kommentarlos vom Shop zu nehmen und dann einfach irgendwie sagen, okay, we learned our lesson. Das könnte auch sein. ja, also ich meine, sie hat ja 1 Milliarde, also ich meine, sie designt das ja nicht selber. Nein. Oder? Sie hat ja, keine Ahnung, wie viele Shit-Me-Not-Designers und Beraters und whatever. Und ich finde einfach, nur schon, dass du jetzt den Diskurs wie zulässt, finde ich, ist ja also, ist wie so ein bisschen, also weißt, ich weiß nicht, hast du es mitbekommen, die neue, die eine Jeans-Werbung mit der Sydney Sweeney. Ja. My jeans are... Sydney has good jeans. Genau. Für alle, die vielleicht wo im Englischen nicht gerade so flüssend sind, oder Jeans, schreiben sie schon Jeans, aber Jeans ist natürlich dann im Englischen auch sehr ausgesprochen wie Gene. Also Sydney hat gute Gene. Und wenn du dich dann natürlich eine kindliche wirkende Frau mit blauen Augen und blonden Haaren drauf tust, ist natürlich schon interessant in Wahl in der aktuellen politischen Lage in den USA. Ja, das hast du so elegant Choice. Ja, Ähm, das ist Choice. Ja. Und darum finde ich so, ich weiß nicht, wenn du halt wirklich würdest sagen, ich setze irgendeine Art von Zeichen, dann weiß ich nicht, ob es das ist. Ja, es liest jetzt, also komm, wir tun es jetzt so, wir können sagen, es liest sich
es ließen sich ganz andere Zeichen setzen. Weißt du, wo man könnte wählen, eine andere Message zu promoten. Und ich glaube, im Fall wirklich, weißt du, so quasi, es passiert ganz viel Zeug im Moment, wo kein Hintergedanke dahinter ist. Aber man muss können dealen, dass das in die Welt herausgetragen wird. Und wenn andere Leute einen Hintergedanken dann sehen, dann finde ich es nicht wie recht, wenn man sich irgendwie verantwortet dafür. Oder einfach Stellung nimmt. Und einfach sagt, Guys, das habe ich überhaupt nicht so beabsichtigt. Finde ich im Fall auch sehr legitim. I don't know. Wir können uns Ja, einig müssen wir meinen. Ja, müsste man meinen. Also sie hat, glaube ich, nicht kommentiert. Wir wissen auch nicht, ob es kommentiert wird, bis unser Podcast rauskommt. Aber auf jeden Fall, du tust es missbilligen, Frau Walter. Du sagst, es ist wirklich... Ja, ich finde es einfach halt in dem missbilligen, ja, also ich finde es einfach ein curious choice. Also, Ja, das finde ich... ich meine, also es ist ja immer bei so Sachen, ist ja immer, grundsätzlich ist ja immer das Timing interessant, oder? Oder? Und ich meine, das mit Sydney auch, Good Jeans, oder? Why now, oder? Ja, ich finde auch, das hätte man anders können machen. Durch die ganze Banalisierung von diesen Themen, das hilft halt eben nicht. Nein, finde ich gut. Gut, also ich glaube, wir lassen Taylor sein für den Moment. Und ich bin einfach froh, dass sie nicht wieder auf Tour kommt, weil ich könnte es mir eh nicht mehr leisten. Und es ist, weißt du, wer dafür kommt? Das wäre auch so ein bisschen Shit, I didn't buy this week, aber vielleicht werde ich es nächste. Ich bin so verliebt in Ray. Kennst du sie? Soul-Sängerin, hey, UK, und sie ist einfach so eine Bombe. Sie ist wie so Amy Winehouse, einfach irgendwie in healthy und frech und so. Und sie macht so geile, so Big Band, also pompöse, hure Soul. Und sie kommt jetzt eben auch auf Zürich im Februar. Und ich bin jetzt ganz fest in mich am Hören, ob ich nicht noch ein Ticket kaufen muss. Weil sie sind nicht so crazy. Sie kommt ins Hallenstadion und Tickets sind so 90 Franken, finde ich jetzt irgendwie so. Ja, ist okay. Ja, es ist schon so. Also halt mittlerweile, gell, halt. Ja. Hey, mein nächstes Konzert, ich freue mich, ist im Bogen F, glaube ich, heisst das, ist Kingfisher. Du hast mir erzählt von denen und ich habe es nicht gekannt. Das ist Irland, oder? You heard it here first. You heard it first. You heard it first. Okay, Ja. gut. Also muss ich reinhören. Ist so ein bisschen, also wenn ich irisch Ja. höre, ist es so ein bisschen Folk gewesen, vielleicht? Nein? Es ist schon voll gewesen, aber es ist nicht, es ist schon mehr, es ist poppig mit Folksy-Einschlägen. Okay, klingt gut. Und dann ist das Herz, gehst du mit deinem Partner oder gehst du mit einer Freundin? Ich gehe mit meinem Partner. Okay, das finde ich gut. Bei mir ist es immer so, wenn ich an Konzert gehe, dann muss ich immer so ein bisschen auswählen. Weißt du, so, es hat ein Konzert, wo mein Tigerprinz mitkommt. Aber es ist meistens dann, wenn es so ein bisschen laut und rockig und prätschig ist. Und es gibt auch Konzerte, wo ich dann finde, wie so, nein, Niklaus, nein. Du bleibst daheim. Und es ist eben so, weißt du, so Lizzo und Taylor Swift und so Zeug, wo ich ihn, glaube ich, nicht unbedingt frage. Nein, ich muss wirklich sagen, es gibt eigentlich nur 2 Konzerte, drei, wo ich ohne meinen Partner gesehen habe. Und, also, eins ist Florence and the Machine gewesen. Ja, bin ich auch ohne Not a Guy Concert. I mean, natürlich, aber Ja. Und Lizzo. Hey, es ist wirklich... Haben wir schon mal über das geredet? Weil wir haben erst nachher herausgefunden, dass wir beide am Lizzo-Konzert sind. Und ich habe das im Fall noch nie gehabt, Jennifer. Ich habe das ganze Konzert durchgebrüllt. Und ich weiss nicht, ob ich irgendwie gerade Hormonschub hatte, aber ich habe das im Fall wie nicht handeln, dass dort einfach irgendwie, weißt du, so quasi, es ist im Fall nicht der Sound gewesen, und es ist irgendwie auch nicht die Stimmung gewesen, sondern einfach die Bühne voll mit dicken Frauen, Das war glorreich. hure abtanzen und weißt du, wirklich so eine hure sportliche, geile Tanzshow angelegt haben. Und ich habe schon wieder Hühnerhaut. Und ich bin mit der Nadia Zimmermann mit einer Freundin und sie ist im Fall die ganze Zeit sie so, hey, ist alles okay? Weißt du, ich finde super. Es ist wirklich, ich bin richtig am Brüllen gewesen. Ich bin so ergriffen gewesen, weil ich habe das noch nie gesehen. In meinem ganzen Leben nicht. Du stehst einfach dort und siehst all die women ruling the world und ich habe es so geil gefunden. Wirklich. Das war glorreich. Ja, es ist wirklich. Also, und mit dieser doch sehr emotionalen Note. Nein, wir brauchen keine Emotionen. Wir bringen die auch so rein. Hey, schau mal, ich glaube, wir sind im Fall etwa bei einer halben Stunde wieder. Also, es wird nicht mit 40 Stunden. Hey, wir hören jetzt einfach ganz schnell auf, dann können wir sagen, es war 30 Minuten. Das ist so. Aber weißt du, was das Schönste ist? Nächste Woche gibt es schon wieder einen Podcast mit uns. Ich freue mich also schon sehr drauf. Und eben mit unserem Am I the Asshole? Eine echte Frage von euch. Wird super. Komm, wir tun jetzt so theatralisch.
Ich tu Küsse werfen. Macht's gut, bis nächste Woche. Bis bald.